Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie Lammfleisch, also indisch-pakistanische Art. So, Lammfleisch, wie machen wir? Ist ja ganz einfach. Nehmen Sie eine Wok oder eine Topf, geben Sie so circa 100 Milliliter Öl in der Wok oder den Topf. Ja, also das ist ja kein Unterschied, wenn Sie Topf haben, in den Topf reintun oder, also ist überhaupt kein Problem. Ja, geben Sie bitte 100 Milliliter, also Öl, machen Sie jetzt Kochplatte an und geben Sie da einen Teelöffel Kummel und bisschen einrühren, also die Kummel so circa 30 Sekunden, weil der nicht so brennen lassen, sondern 30 Sekunden. Ja, und dann geben Sie bitte die Zwiebel dazu. Also ganz kleine, feine geschnittene Zwiebel, so circa 150 Gramm kann Sie die Zwiebel reintun. Ja, kann sie jetzt ein bisschen rühren dabei, nicht, dass die jetzt eine Seite brennen und die andere Seite ist, die immer ein bisschen einrühren. Ja, die Kochplatte kann sie 2,5 stehen lassen. Ja. So, ich habe jetzt hier Ingwer und Knoblauch. Die habe ich jetzt vorrätig, habe ich jetzt alles zubereiten, kleiner püriert. Wenn Sie frische, die selber, sofort machen, dann kann Sie jetzt so 4, 5 C Knoblauch reintun und der Ingwer auch ein bisschen. Das ist das asiatische Essen, Ingwer und Knoblauch ist ganz wichtig. So, habe ich jetzt hier Tomaten reingetan, so circa 150 Gramm. Frische Tomaten kann sie reintun. Und einrühren weiter. So, wenn die bisschen Tomaten gekocht ist, so circa 2 Minuten, 2 bis 3 Minuten, dann kann sie jetzt Gewürze reintun, Paprika, Currypulver, dann habe ich jetzt hier Korianderpulver, da habe ich jetzt hier 2, 3 Sachen, Zimtstange und Kardamom, schwarze Kardamom und wenn Sie, grüne Kardamom, da kann Sie auch reintun. Die paar Kerne kann Sie jetzt so schwarze Pfeffer kann Sie reintun. Und dann habe ich Salz reingetan, einen Teelöffel. So, und dann jetzt weiter einrühren. Ganz wenig Wasser reingeben. So sagen wir 20 Milliliter, mehr brauchen Sie nicht. Ganz wenig. Wenn die jetzt, Sie meinen, die klebt, da unten, dann kann Sie ein bisschen Wasser dazu geben. Ja, und circa 4, 5 Minuten kann sie jetzt einrühren, bis die, die Sache, alles hier Tomaten verkocht ist und alles Zwiebeln. Dann geben Sie die Fleisch, Lammfleisch. Die habe ich jetzt ohne Knochen habe ich genommen. Ja,
kann sie mal gucken. Also ich habe jetzt alles so möglich, sagen wir, habe ich Nieren, Herz und ein paar Stücke so Schulter und Schinken, Fleisch, weil Lamm ist sehr, sehr schnell, also weich ist und deswegen habe ich jetzt keine Knochen, sondern nur Fleisch habe ich. Ja, so. Gucken Sie mal, da ist also die Wasser, brauchen Sie nicht jetzt schütten, gar nichts, keine, also 10 Gramm, also die Milliliter, nicht also die Wasser, sonst also die Fleisch ist so zäh dann, also dann ist, also der ist besser ohne Wasser erstmal kochen. Ja, ein bisschen, also zudecken, die Topf und ab und zu mal also einrühren. So gucken Sie mal, die Wasser ist jetzt, die Fleisch reduziert Silberwasser und jetzt ist langsam, die Wasser ist ja weg. Die werden ein bisschen, also gucken Sie mal, die ist ganz andere Farbe und kann, also da sieht er also richtig appetitlich jetzt. So schön, ja, ist gekocht, so fast. Immer noch brauchen Sie kein Wasser. Jetzt diese Stelle kann Sie geben, also die frische Koriander. So, ja, circa so 20, 30 Gramm. Habe ich jetzt Garam Masala. Das ist ganz wichtig. Garam Masala später, also wenn der fertig ist fast. Und dann Schluss kann Sie 3, 4, also Peperoni reintun. Die Peperoni brauchen Sie nicht ganz kleine machen, also weil nur als Dekoration ist das so. Kann Sie jetzt später Peperoni, kann Sie jetzt rausfischen. Brauchen Sie, wenn Sie wollen, kann Sie essen, wenn nicht, dann an der Seite. Das ist nur für, also Dekoration, da ist er fertig. Also kann Sie, also dieses Mühe kann Sie machen. Das ist ja sehr, sehr gut. Also ich wünsche euch guten Appetit. Das ist ja fertig, die Gericht. Ja, wenn Sie meine Sender Ihnen gefällt, kann Sie bitte kostenlos abonnieren. Und mit Ihren Freunden auch teilen. Und wenn Sie Fragen haben, kann Sie einen Kommentar schreiben. Dann wünsche ich guten Appetit und auch wieder.